Das ist wegen der Knöpfe. Wirklich. Ja, und das schnell ändern. Ja. Das ist eben so, der Chris kann nur so spielen und ich nur so. Es ist mega mühsam. Es ist sehr mühsam. Wirklich sehr mühsam. Der Typ ist generell hure Wir mühsam. Müssen zwei Controller haben, die beide verbunden sind. Ja, Blödsinn. Das geht gar nicht. Nein, natürlich geht es nicht. Ich sage, es wäre cool, dann müssten wir nicht wechseln. Ja, wir werden danke Mutze fürs dabei sein und wir werden Spaß haben. Danke. Definitiv. Und ja. Danke fürs dabei sein. Wir sind wahrscheinlich nach ein paar Stunden da, also kommst auch wieder. Ah ja. Oh Mann. Ah, Raffi. Ja. Musst Ah. rausnehmen. Okay, jetzt geht's. Für alle, die, die zuschauen und finden, mal, die Jungs machen das noch gut. Nicht, weil sie zwingend gut spielen, aber einfach, weil es unterhaltend ist. Tönt doch, wir freuen uns darüber, wenn ihr es teilt mit anderen Leuten und anderen Leuten noch ein bisschen zeigen, was wir da so machen. Weil uns macht es mega Spass. Und wir fänden es natürlich auch cool, wenn wir das noch mit anderen Menschen auch noch teilen könnten. Wir teilen schon mit 8 Leuten. Ja, mit noch mehr Leuten. Ich will 80 Leute! 800! Das ist verdammt cool, Mann! Ja, wirklich. Ja, nicht viel weiter runter. Oh. No! Oh. Ja. Oh, Ja, es langt. Sicher? Das hat Jawohl, zwischenlandet. nein, es langt super. Was zwischenlandet? Hör auf, es langt super. So, und jetzt ab! Yes. Gut gedingselt. Jawohl, das hast du gut gedingselt. Gefreut hat's. Gell, ist genau, ist gar nicht so schlecht. Das ist okay, ja. Was ist? Ja. Ist mir ein bisschen süß. Besser als Cola. Ein bisschen das, ja. Das ist nicht so mein Gusto. Ist nicht so mein Gusto. Ist aber geil, ist aber geil, ist aber geil. Scheppe geil. Tschüss, Mutze. Easy, ciao. Jetzt ist er schon weg. Tja. Geh rein. Ah, mein Rücken. Ja, es ist schon ein bisschen. Das wird höchstens ein Problem sein mit dem Durchgamen, dass es einfach irgendwann mal den Rücken umbringt. Ich hoffe, dass es gespeichert ist. Ich verklage. Okay. Ich verklage. Du bist auch ein bisschen grüssel. Also der mit dem Grabsen ist echt. Oh. Ah ja. Clever. Super. Ausser, hast du die Rüstung upgradet? Das sollte eigentlich unbrennbar sein. Nein, hast du nicht. Nein, habe ich nicht. Das musst du noch machen. Ja, ich muss sehen, das mit der Rüstung ist so. Hinten rum. Schnell. Ja, mach nicht so Zeugs. Gerade einfach, ist jetzt aber drauf. Ja, ich kann das selber denken. Entschuldigung. Hopp Schweiz! Mangala Fox, hey, cool bist du dabei. Hallo. Du bist auch das erste Mal dabei, gell, bei uns? Da bei den nerdigen Birds. Genau, bei den nerdigen Vögeln. Wir tun sonst amigs Let's Plays machen, hauptsächlich also wir zwei. Jetzt haben wir gedacht, weil da zu 4 vom Tag, weil da ein neues Ding rausgekommen ist, müssen wir da den DLC ausprobieren. Aus welchem Kanton? Ursprünglich Zürich. Ja, also Winterthur. Winterthur, genau, das ist nicht das Gleiche. Ja. Und jetzt aus Bern und Aargau. Also wohnend, ja. Wohnhaft, ja. Ja. Also und der Stream wird momentan gesendet. Oh, Oh, tschüss. Wird gesendet aus dem Aargau. Das ist ziemlich gemein jetzt gerade. Scheiße. Arschloch. Du musst, glaub, abkumpen am einen Ort und die abschiessen zuerst. Oben drauf stehen und abschiessen. Aber draufstehen und abschiessen. Also sobald man an diesen Zacken da vorbei ist. Zacka. Zack, ja. Ja. In Olten geboren. Olten ist gerade in der Nähe, ja. Nicht mal so weit weg. Da kannst du wirklich gerade so rundum. Ja, das schaffen wir. Ja. Olten ist hübsch, ja. Auf, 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 los, los, los. Go, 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 go. Go, go, Raffi, wieder. Yes. Ah, Arsch weg. Yes. So wird das gemacht. So, Deli. In Olten geboren und wo jetzt? Also, wo wohnst Gang auf die eine Seite raus. Du? Ja. Hast du mehr Zeit mit Abspringen, weißt du? Oder Kehlen, beziehungsweise. Go, go, go. So. Sehr gut. Ah, noch mehr von dem Zeugs. Ah, dort hast du das Gefühl, dort musst du wahrscheinlich irgendetwas mit dem Wasser machen, habe ich das Gefühl. Vielleicht. Also am besten gerade raufklettern. Jetzt in der Türkei daheim. Wow, also jetzt haben wir heute einen von Budapest gehabt und jemanden aus der Türkei. Das ist cool. Und wir sind voll international unterwegs heute. Ja, wirklich, hey. In der Türkei wohnhaft, auch ausgewandert. Mal schauen. Vielleicht kannst du ihn blockieren. Da mal einen Ah. Block machen. Ah nein, du musst. Nein, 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 nein. Zuerst einen da, damit wir gar nicht drüber springen. Tiefer, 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 tiefer. Ja, los. Ah! Ah. Hm. Deshalb habe ich wieder gemeint, ja, wegen der Knöpfe. Cool, Mann, aus der Türkei. Und wie kommst du dazu, jetzt den Stream zu schauen? Ups. Also, wie haben wir die Ehre? Ah, man muss es nicht von Anfang an wieder machen. Gott Nein, sei nein, Dank. das ist zum guten Glück. Ja, da hat es da zwischengespeichert. Ah, das ist noch dort. Ah, cool. Keine Chance. Das ist noch ein Vorteil. Jo. Du schaffst es. Chris! Glaubst du an mich? Ja, voll dabei. Oh. Ja. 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 Na ja. Sollen wir es mitnehmen? Brauchen wir Ja, das ja, überhaupt? Hauptsache mit der Kiste geleert. Wir hinterlassen keine leere Kiste. So ist es. Oh. Nein. Ja, ich habe es jetzt gerade gemerkt. Ich habe Magst du dich erinnern an unser Let's Ja, Play? ja, ich habe es jetzt gerade gemerkt. Ah, die Jasmin hat mich wochenlang ausgelacht, wenn ich das jetzt gemacht hätte. Ja. Oh. So. Ah, es geht nicht. Vielleicht auch noch einen so doppelten Boden. Ja, zum Zum Nummer sicher sicher gehen. Und jetzt? Darf da oben drauf kommen, du schaffst es. Du schaffst es! Ja. Ja. That's my boy. So machst du das? Weil wir da jetzt dann gerade drüber gehen müssen. Wieso? Weil wir da offen Ah, ja. Vermisst Bratwurst von der Schweiz, ja. Und Schoki. Und Schoki natürlich. Was ist mit der Schoki? Welche Bratwurst? Schweinsbratwurst, Rauchwürstli, Weisswurst, Olma Bratwurst. Gerade wenn ich es sagen. Weisswurst, was bist du? Gummihals. Verbringst zu viel Zeit an der Grenze, hä? Wow, du sagst Gummihals. Ja. Das ist, als würdest du Jinx sagen. Oh nein. Also, ich glaube, mit dir muss ich mich nicht unterhalten über. Das musst du festhalten, das muss ich am Ende sagen. Dass du etwas nicht politisch Korrektes gesagt hast. Es gibt weniger Schweizer, als es Deutsche gibt, von dem her. Das ist nicht so tut, die Gummihals. Wow, ich hoffe, niemand von euch ist ein Deutscher. Nein, nein. Jetzt siehst du, die Zahlen gehen gerade aber so. 3. Ups. Oh. Ja. Ich habe gerne Currywurst. Ja. Hauptsache scharf, viele scharf. Meine Lieblingswurst ist Bauernwurst. Oder Schweinswurst bei uns heisst sie ja. Rauchwürstli. Merguez, ich liebe Merguez. Ja, sind okay, ja. Ah, so schöne Nein, scharfe ich rede von der Merguez. richtigen, weißt du, Schweinswürste, gross. Also sie sind so gross wie normale Olma-Bratwürst. Du musst dann Kalbsbratwürste, fürs Let's Play wenn auf YouTube musst du dann einblenden, dass jemand vom Chat über Würst geschwätzt hat. Okay. Nicht, dass wir einfach so aus dem Nichts so, oh, Dass wir einfach anfangen, von unseren Würstchen reden, meinst du? Hallo. Ganz langsam, hä? Ganz langsam. Langsam, langsam, ja. So, Und next. Der ist gemacht. Und Mangala Fox, wie gefällt dir das Zelda? Kennst du es? Hast du selber? Spielst du Zelda generell oder auch nicht? Ballade von Daruk. Es ist so schön. Darf ich jetzt wieder? Nein. Jetzt will ich den Schrein ausprobieren. Der Ich nächste glaube wirklich, dass du viel mehr spielst als ich. Zuerst. Ja, vielleicht stirbst du mehr als ich. Irgendwie erinnert es mich noch an irgendetwas anderes. So das hure Gummischleckzeug, irgendwie irgendetwas. Gummischleckzeug. Ja, Sicher ist das gleiche Schwätze. Okay. Der Semirius, ist der eigentlich noch da oder spielt der jetzt Tekken? Der Das ist aber schon ein lässiges Spiel. Ich habe gespielt. Ja, das Spiel da. Schweizerdeutsch ist schon in Ordnung für dich, oder? Ah ja, genau. Sonst, ups. Sonst, Jedes Mal, wieso? Sonst können wir nämlich kein Hochdeutsch. Nein, das machen wir nicht. Das gehört zu unserem Ding. Wir können das nicht. Wir können aber. Wir können es schon, wir wollen es nicht. Es tönt einfach Oh, ein bisschen oder? komisch, oder? Wow. Ah. Ich habe gerade so ein flaues Gefühl im Magen, so. Ist nicht schlecht, ja, okay. Was, dein Deutsch? Nein, Schweizerdeutsch? dieses Spiel. Ah, Ich find's der Hammer. Was nicht schlecht, das ist episch. Hast du die alten Zelda-Titel auch gespielt oder hast du gefunden, nein, das interessiert mich gar nicht, und hast jetzt auf das angeschaut? Hey. Was genau? Du musst gerade so grad reinlanden. Nein, ich glaube im Fall nicht. Ich glaube, ich muss die Kiste dort rein tun. Sonst, ja, probieren wir es mal. Nein, ganz erst an Land. Nein. Das ist doch viel lustiger. Der mit der Kiste macht mehr Sinn. Gell? Habe ich ja gesagt. Wieso hörst du nicht auf mich? Ja, wieso machst du nicht, was du sagst? Ja, du bist die ganze selber schuld eigentlich. Nein. Oh, hallo. Gib's ihm. Sir? Nimm ein Eisschwert. Mach nur pff. Und hoppla. Puff. Oh, wo ist er hin? Das Auge hat er liegen lassen. Bom, dam, bom. Immer ein bisschen Aufsicht. Hoppala. Ah, du musst immer so tak, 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 tak. Mir ist klar, muss ich dir nicht erzählen. Ich sehe nichts. Okay. Und aber. Nimm Kisten auf Kisten. Hopp. Ah, weit komme ich gar nicht. Ah nein, es ist noch dort. Ah scheiße, ich muss zwei aufeinander verstellen. Und wie willst du das anstellen? Also eben, wir sind overhyped von dem Spiel, dermaßen. Ja. Hast du noch mehr so Zeugs? Rum. Hoppa. Mann, die 2 mm, die ich nicht draufstehen darf. Regi! Raffi. Hast du das gesehen? Ja, Bro. Das ist, es gibt einen offiziellen Begriff für das. Man nennt es Coyote Time, glaube ich. Das ist, wenn du Aber was bringt dir das jetzt von dort aus? Ich müsste... Nichts. Nichts, ja. Nein, weißt du was? Zuerst draufstellen, rauf teleportieren und dann landen. Schau jetzt. Okay, das geht nicht. Aber ich tue es jetzt. Nein, so. Da hinten abstellen. Den oben drauf und jetzt wieder rauf und dann reinlanden. Ganz genau. Also musst du gar nicht rauf, sondern einfach... Du weißt genau, was ich meine. Ja. Das Ding von dem Vogelding. Das Ding von dem Vogelding. Ja, es kommt Oh, nicht raus. jetzt habe ich eher das Problem, dass es wahrscheinlich zu wenig hoch, zu hoch ist. Ja, Das aber geht wie schaffst du denn sonst? Ich weiß auch nicht. Vielleicht mal, ja gut, ich kann ja runterklettern auf der Seite, dann geht's. Genau, eben, sag ich ja. So. Ja. Runter. Super. Es gibt sicher eine bessere Lösung. Ich finde es Nein, jetzt das ist richtig so. Wir haben alles richtig gemacht. Ich finde, wir haben alles richtig gemacht. So. Okay. Wo ist jetzt der Schrein auftaucht? Der Schwein. Ah, da oben. Du nicht gesehen? Oh. Ah, schade. Teleport. Den brauchen wir jetzt nicht mehr. Ah, das ist der, der Untergrund ist. Der bringt uns nichts, wenn wir dort teleportieren. Also, wie machen wir das? Fliegen! Das ist die längste Version, aber die coolste. Will fliegen. Machen wir fliegen. Fliegen. Ja, muss auch nicht. Schon wieder? Jo! Rauchst du ein bisschen viel, ne? Ja, ich bin ein bisschen nervös bei dem Spiel. Das verstehe ich natürlich. Das Spiel macht mich auch nervös. Wenn du rauchen würdest, würdest du auch rauchen. Das ist absolut korrekt. Wenn ich rauchen würde, würde ich rauchen, ja. So ein huere Müll. Dein Gesicht ist ein Müll. Fliege da richtig? Jawohl. Kannst du das ein bisschen beschleunigen? Ich weiß nicht wie. Also, nein, von dem her. Wow, siehst du das dort? Nein, der See oben dort. Wenn er innen und raus rendert. Ja. Er hat gerade hure Mühe gehabt. So. Ja, wahrscheinlich würdest du ihn jetzt auf dem Video gar nicht sehen. Erst jetzt. So, da ist der Schrein. Der Schweineschrein. Weil ich hätte ihn gar nicht gesehen von lauter gleicher Farbe. Ja. Ja gut, ich habe gewusst, wo er ungefähr müsste sein. Dann habe ich gewusst, wo schauen. Oh, das ist fast wie Achterbahn fahren! Ich fände es cool, wenn es noch so ein Upgrade gäbe, die, weißt, so einen motorisierten Segler oder irgend so etwas. Weißt du, etwas, wo dann, wie so ein motorisierter Wingsuit oder etwas, wo du wirklich halt hure geil kannst rumfliegen. So ein Jetpack wäre geil. Ja! Aber weißt du, so ein richtig schnelles. Mit so wie GTA damals. Ja, aber dort hast du einfach können rumfliegen. Ich wollte eins, wo du wirklich so rumchatten kannst halt. So wie jetzt der Töff, einfach für die Luft. Ja, der mit dem Töff, Den dürfen wir noch finden. Ich glaube, der kommst am Schluss über, wenn du alles gemacht hast. Ich habe nicht das Gefühl, ich habe das Gefühl, das ist etwas Optionales. Was du irgendwo findest oder holen musst oder ja, so. aber da gibt es irgendwie. Hast du mal geschaut bei den Quests im Logbook? Aha, könnte man eigentlich, hä? Flammenschutz. Nein, da durch. Ballade von Duruk. Ex. Antikes für Pferd. Nein. Die Rüstung des Leibwache. Bösen müssen wir dann auch noch machen. Helm des Ursapators. Das ist wahrscheinlich der vom Zanto, hat er im Deutschen geheißen. Rüstung des Bösen, Prüfung des Schwerts, Xenoblade Chronicles 2, Prüfung des Schwerts. Ah, das hast du gar nicht gemacht, genau. Was ist das bei dir gewesen? Hm. Die Leibwache. Ah, ein guter an dieser Stelle, ja. Was hast du verpasst? Wie wir in Kommt die drauf Lava an, gegumpelt sind, ja. Hast du verpasst? Ich hab gedacht, ich habe noch keine Reaktion gesehen. Oh, What so the etwas fuck? in dem Stil. Das ist nur, weil Siehst du, du nervös das habe ich extra für dich gemacht, Jasmin. Hä? Komisch. Du bist einfach ein bisschen doof, ja? Schau, ob du noch etwas vom Poppeln kannst. Raffi. Ich spiele schon selber seit 20 Jahren. Ja? Oh, so geil. So, was bringt dir das? Jetzt ist dein Flammenwerfer aber nicht. Was heißt PBN? Pan. Was heißt Pan? Bitte kein Anglizismen, ich kann nur Deutsch. Das ist so, ja. Du hast vielleicht nicht gesagt, was das heisst. Sie macht sich über mich lustig. Das? Das verstehst du, gell? Ja, absetzen, rauf. Was Und dann absetzen? Absetzen, auf und wieder aufgreifen. Ah! Oh. Du hast nicht blöd in die Gewäsche geschaut hat. Der Link. Aber irgendwie muss ich doch. Ah, oh. Easy! Easy, Bro! Oh, Oh, ich bin Mann. so froh, haben wir das jetzt festgehalten. Das ist der offizielle Lösungsweg gewesen. Es kann mir niemand etwas anderes sagen. Das ist ja Warte, hure. ich klick den Scheiß schnell. Wow. So ein hure Krank. Ah! Uff. So gut. Bullshit, sagt sie. Den brauchen wir sicher, habe ich so das Gefühl. Wenn wir da schnell eins von deinen Schwertli wegschmeißen. Ich würde sagen, den Speer brauchen wir nicht wirklich. Weg. Das war so gut gewesen. Das ist falsch. Was ist falsch? Falsch, das ist du. Aha. Oh, das ist. Aha! Oh, so geil. Ich habe das jetzt einfach ganz smooth mehr Glück als Skill genannt. Ja, akzeptabel. So gut. Schau mal, der sieht aus, als würde er den Köpfler machen wollen. Schau schnell. Auf. So, ich habe jetzt den Clip schon gepostet, Ja, falls das jemand nicht gesehen hat. für die, die das wunderschöne Dings nochmal schauen wollen. Ja, aber hart. Das hat nicht mit Cheaten zu tun, das ist Skill. Nein, mehr Glück als Skill. Es ist Glück und Skill. Okay. Okay, mich nicht!